Hallo meine Freunde, zum 43. Videoblog. Ich grüße euch. Ja, habt ihr eben auch die Sonne euch auf den Bauch brutzeln lassen und ins Gesicht und überall hin? Es war so richtig schön, ich war im Schwimmbad. Und ja, jetzt fühle ich mich wieder wie neugeboren. 1969, um dieses Jahr geht's heute. Denn 69, ein besonderes Jahr. Da kam ich auf die Welt. Ja, 1969. Das war mein erster Sommer. Da bin ich herumgekrabbelt, vielleicht schon. Keine Ahnung. Ich weiß nicht, ob der Sommer heiß war. Ich weiß nicht, ob der Sommer kalt war. Ich erinnere mich nicht mehr an den Sommer von 1969. Aber an diesem Sommer, das war wirklich definitiv mein erster. Und den ersten Sommer, den soll man nie vergessen. Deswegen hat Bryan Adams das Lied geschrieben, Summer of 69. Und im Sommer 69, den Sommer, den ich überhaupt aus meinen Gedanken verdrängt habe, da will ich mich jetzt wieder mal zurückerinnern. Was war im Sommer 69? Ich war nicht mal ein Jahr alt. In diesem Jahr war die erste Mondlandung. Ja. 69 war halt ein besonderes Jahr. Und deswegen will ich heute singen Summer of 69. Und ich hoffe, euch gefällt's. Und dieses Lied widme ich niemandem. Ich widme es diesem wunderschönen Sommer, den wir bis jetzt haben. Und ich wünsche mir noch viele, viele Sonnentage. Viele Sonnentage soll so weitergehen. Sieben Schläfer war ja ein richtig geiler Tag. Und man sagt ja, sieben Wochen ist dann schön. Es soll noch mehr als sieben Wochen schön sein. Ich wünsche euch und uns allen einen wunderschönen, geilen Sommer. Und wir träumen uns jetzt zurück in den Summer of 69. I got my first real six string, bought at the five and dime, played it till my fingers bled. It was the summer of 69. Me and some guys from school, we had a band and we tried real hard. Jimmy quit, Jody got married, I should've known we'd never get far. Oh, and I look back now, that summer seemed to last forever. And if I had a choice, yet I was wanna be there. Those were the best days of my life. Complaining when you got a job to do. Spend my evenings down at the drive-in, and that's where I met you. Standing on your mama's porch, you told me that you'd wait forever. Oh, and you held my hand, I knew that was now or never. Those were the best days of my life. Oh yeah, me and my baby in 69.
It was the summer of 69. Ja, der Sommer 69, wie schon gesagt, das war ein ganz besonderer Sommer. Und aus diesem Jahrgang müssen doch ganz besondere Leute herauskommen. Naja, ich will mal nicht übertreiben und ich will mal nicht angeben. Es gibt noch mehr, die 69 geboren sind. Ich grüße alle 69er. Die 69 ist schon eine coole Zahl. Und nicht nur bei Songs, ne? Also, ich wünsche euch heute einen wunderschönen sonnigen Sonntag. Ich gehe jetzt grillen und leg keinen Kraken auf den Grill, sondern wirklich mein T-Bone Steak. Mit einem richtig knackigen, geilen Salat mit Knoblauchdressing. Das lasse ich mir heute Abend auf der Zunge zergehen. Und was esst ihr? Ich freue mich auf morgen zu meinem nächsten Videoblog und dreimal dürft ihr raten, welcher das ist, welche Zahl. Denn ich sag's heute nicht. Ich grüße euch, ich wünsche euch einen schönen Abend. Egal was ihr macht, genießt diesen lauschigen Sommerabend. Viel Spaß und bis zum nächsten Videoblog. Euer Rainer. Bye bye. It was a summer of 69. Oh yeah.